Kamin Futura, Datenimport. Heute zeige ich euch, wie man seine Daten von Kamin zu Kamin Futura importieren kann. Der Datenimport von Kamin zu Kamin Futura kann immer geschehen und muss nicht zum Jahresbeginn erfolgen. Die Voraussetzungen für die Computerhardware und das Betriebssystem sind wie folgt. Der Arbeitsspeicher muss 16 GB sein. Das Betriebssystem muss ein 64-Bit Microsoft-System sein, was nicht älter ist als Windows 8. Dafür müssen alle aktuellen Servicepakete installiert sein. Jedoch kann man dies bei Kamin unter Hilfe Kamin Futura 64-Bit checken. Hier wird nochmal aufgelistet, was für Futura wichtig ist und ob Ihr Computer dafür geeignet ist. Zudem braucht man noch einen Softwarepflegevertrag, um von Kamin auf Kamin Futura wechseln zu dürfen. Wichtig ist, dass man vor dem Datenimport alle Zweitrechner mit dem Hauptrechner abgleicht. Es gibt zwei Möglichkeiten, Daten von Kamin auf Kamin Futura zu importieren. Möglichkeit Nummer 1 ist die Datensicherung bei Kamin. Dort geht man bei Dienste auf Sicherung der Kamindaten. Dort sichert ihr dann die Kehrbezirksdaten und die Kaminprogrammdaten. Ist die Datensicherung erfolgt, schließt ihr Kamin. Dann geht ihr bei Kamin Futura auf Dienste, Datenimport aus Kamin für Windows. Dort öffnet sich dann ein Fenster, wo ihr dann Kehrbezirksdaten, wo ihr sie dann hinterlassen habt, einfügt. Wurden die Daten erfolgreich importiert? Bei Möglichkeit Nummer 2 kann man die Daten direkt aus dem Kamin-Verzeichnis entnehmen. Dazu müsst ihr wieder auf Dienste, Datenimport aus Kamin für Windows. Dort werdet ihr dann die Daten aus dem Verzeichnis entnehmen. Um den Datenimport fertigzustellen, muss man angeben, ob man die externen Daten mit importieren möchte. Nun könnt ihr mit Kamin Futura durchstarten.